Gibt es die grosse Liebe noch, Emily? Hast du das Gefühl, die grosse Liebe gibt es? Sie schüttelt den Kopf. Ich bin Zabet. Ich beklage mich heute über das Daten in unserer Generation. Wieso kann man sich denn nicht einfach verlieben und in eine Beziehung kommen, ohne den ganzen Kack vorne dran? Ohne das ganze «Ja, aber ich weiß nicht». Und heute haben alle Commitment Issues. Leute können monatelang mit jemandem etwas haben und sind dann überfordert, wenn die Person nur exklusiv sein will. Meine Freundinnen und ich sind so viel verletzt worden. Wir sind so viel verarscht worden von irgendwelchen Dudes, die ihr Leben nicht im Griff haben. Ich kann jetzt hier wieder nur aus der Frauensicht reden. Es kann natürlich sein, dass das Frauen auch machen. Menschen lernen sich kennen und dann sagen sie so: «Hey, ich suche eigentlich gerade keine Beziehung.» Und dann haben sie eben mega eine intensive Connection oder so. Und dann verliebt sich die eine Person und dann kommt einmal so: «Ja, ich hatte dir ja gesagt, dass ich keine Beziehung will.» Bro, Menschen haben das Gefühl, dass sie so können, das einmal gesagt haben, so: «Ja, ich will keine Beziehung.» Und dann für die nächsten 30 Jahre können sie das als Ausrede benutzen. Dann verhalte dich nicht wie mein Freund, Mann. Wenn du keine Beziehung willst, dann hab aber auch keine Beziehung mit mir, wenn du nicht ready dafür bist. Ich habe eine Kollegin, die hat einem Typ gesagt, wenn wir einfach exklusiv sind, sozusagen im Bett. Und er schreibt ihr jeden Morgen: «Guten Morgen, mein Engel, guten Morgen, mein Sonnenschein.» Und dann hat sie das vorgeschlagen und das, was er ihr gesagt hat, geht mir schon ein bisschen zu weit. Hä? Wenn du doch an jemanden nicht willst, dann Gott im Himmel, sag dieser Person bitte, haben die Eier oder die Eierstöcke oder was man sonst noch haben kann, um dieser Person das Herz zu brechen. Ich bin mal 5 Jahre einem nachgerannt, wo mir Hoffnung gemacht hat und dann: «Ah nein, doch nicht.» Dann hat er wieder Hoffnung gemacht und dann: «Ah nein, doch nicht.» Und ah, mein Gott, brich mir das Herz und lass mich in Ruhe. Ich bin mal von einem gekorbt worden und hat er mich an Polyball eingeladen nachher. An Polyball! Fuck. Alter, ich sollte wirklich aufhören, Männer daten. Wie geht das? Wie kann man sich nicht verlieben? Wie kann ich mein Herz abstellen? Nein, das muss ich nicht. Mein Herz ist toll und es hat viel Liebe für Menschen, die es nicht verdienen. Ich glaube, ich bin das Problem. Nein, ich tue mich nicht entschuldigen bei den Männern, die ich gedatet habe. Fickt euch alle. Nicht alle, aber viel. Dinosaurier hat es ein Dings gebraucht, ein Meteorit gebraucht. Ich wollte Endometriose sagen. Um dass sie sterben. Und wir sterben einfach aus, weil wir zu dumm sind zum Daten.